Es gibt relativ viele Wildschweine hier, man sieht sie allerdings kaum, denn die riechen so gut und hören so gut, dass sie längst über alle Berge sind, bevor man da hinkommt. Und hier ist offensichtlich ein wenig Wasser im Boden und durch das immer wieder Aufwühlen durch die Wildschweine bildet sich hier so ein Gatschsumpf, wo sich die Wildschweine drinnen suhlen, um sich selbst gegen Parasiten zu schützen, gegen Zecken, gegen Bremsen und so weiter. Also eigentlich zur Pflege und Hygiene suhlen sie sich hier im Schlamm. Das ist ganz typisch für ein Gebiet, in dem es Wildschweine gibt.